Flick und Sieg! Merci. Oh, das war nice gewesen. No, und jetzt habe ich es wieder eh nicht geschafft. Das gibt's Ist er jetzt nicht. Genau auf einem Block, oder was? Ja, der hat mich auf Ich die hab obere gerade Leiter aufgeschlagen. Geschöpft. Auf die, die ich jetzt stehe, habe ich aufgeschlagen. Das ist geil gewesen. Aber du bewegst dich nicht mehr. Ah doch, Ah, jetzt. Das leckt Ah, einfach. hey, das hat gerade funktioniert, merci. Schon gut, schon gut. Eben, So ein sanfter Schlag auf den Hinterkopf Ab und zu hilft musst du immer. einfach so einen Fuß geben. Das ist alles Ja, gut. wirklich, wie am alten Fernsehen mal eins Ja, hauen genau. und dann funktioniert es. Ja, hallo miteinander. Wir Sali. spielen Hallo. Minecraft, ein Parkour-Map. Wir haben ja schon, vielleicht habt ihr mal das Video gesehen, wo wir Dings gespielt haben. Parkour School. Und jetzt haben wir ja Parkour School. Hey, du hast sogar einen Bart. Ja, logisch. Ja, hallo. Geil. Genau, und wir haben ja Parkour Die, die jetzt School so Hase abgeschlossen und wir haben Hey. jetzt quasi an die Uni. Ja, also wir Minecraft, sind jetzt Parkour School, Parkour Uni. Und Parkour School Uni. Ja, ich Parkour bin gegangen. School Uni, ich glaube, whatever. Ja, Rocco weiss nicht, wie lange es kann, aber dass er eh mega schnell wird anschießen, hat er mal gedacht, er spielt so lange, wie es geht. Ja. Und dann ist fertig. Ich muss jetzt erst wieder ein bisschen Wie reinkommen. man so Games Freude hat, Mann. Wie funktioniert das? Ja. Ja, Aber der Weg hey, wartet Ja. nicht. Wartet, bis jeder die Challenge hat, hä? Oh, geht das wieder los? Ja, natürlich, ey. Was denkst du? Ja. Nein! Es geht echt hure lang, bis du runtergehst. Ja, es ist recht weit oben gebaut. Nein. Wie die behinderten Einer-Jumps. Ja, ich glaube, ich muss Slash Kill auf. Didi! Was ist? Ist etwas passiert? Ey, really jetzt? Ist etwas nicht gut getrocken? So fangen wir also an, alles klar. Ich muss das Scheiß nicht fertig machen, ihr schon. Also. Oh mein Gott. Ja. Das ist dein größter Fehler von deinem Leben gewesen. Yay! Ich sehe den Rocker gar nicht. Oh shit. Ah. Ich wollte gerade sagen, das sind gar nicht drei Block-Jumps gewesen, da hätte man gar noch nicht müssen sprinten. Ich bin immer zu weit. Also das rechts Oh sind mein Gott. Punkte und so, gell? Nein, das sind also Fes. Fels. Nein, das sind Punkte. Ah, du Okay, bist ja ja. voll am Führen, ja. Ja, sehr schön. Ah, Oh stimmt, mein die letzte Mal haben wir doch irgendwie aufgeschrieben, wer das wie viel Mal gewonnen hat und so. Ach komm, scheißegal. Nein, wirst du dir mir echt machen? Ja, das Wichtige ist, dass wir es einfach schaffen am Schluss. Das Wichtige ist, dass wir es einfach schaffen am Schluss. Ah. Zu spät. Hallo. Cut! So, Cut. weiter geht's. Hey, super, sehr schön. Hey. Nein! Oh mein Gott! Ja, lass mich zuerst auf die Plattform gehen! Also ich kann. Checkpoint! Sag nicht. Er hat's verdient. Er hat's Ja, ich muss noch mal machen. Und der ist zum Glück noch nicht, das ist schwierig. Ich bin weg von der Plattform. Ich mache auch nichts mehr, ich gehe sogar weg da. Tu ihn weg! Vega, mach ihn weg! Ich bin ganz am Rand. Nein, ich bin aber kein. Ja, jetzt selber ab. Okay. Oh Gott. Ich mache echt nichts. Sonst sind wir echt nie fertig. Ja, es ist ja so. Ich habe das Gefühl, wir werden nie fertig sein. Ich weiß gar nicht, es sind glaube ich etwa 20 Levels oder so. Ist das Weil echt wenn ein das Level so das oder? Pro-Level sollte sein, dann... Nein. Mal auf, ey. Luca, jetzt ist es easy. Du schaffst es eh nicht, Mann. Schau, Vega, wo ist er? Hä? Ah, du bist bei mir drin. Siehst du, er schafft es nicht einmal. Weil anmerken, dass ich leider nicht mehr so viele Punkte habe wie vorher. Es tut mir leid. Aber ich hole wieder auf. Ja, es geht dir schnell. Es geht plötzlich mega schnell. Hey. Wenn ich vor dem Ziel abgeschlagen Ja, aber wirst, jetzt holt er zweimal. die hure viel. Musst schauen, jetzt holt er wieder einen. Oh! Oh! Oh Ja, dann lol, mach du das ist zuerst. hure klein. Ladies first. Ha, easy. Du Arsch. Okay, nein, das Wieso habe ich das gewusst, oder? Ich habe irgendwie den Arsch gesehen und auch nicht den O. Oh ja. Smoky. Oh! Bin tot. Was? Aha, Ich kann mich was? nicht umbringen. Stehst du immer noch am Spawn, Vega? Nein, auf meinem Block. Ja, aber Ich habe einfach grad beim schwarze Spawn. Bild. Ja. So Ich kann mich nicht mal Block. umbringen, nicht mal Kill geht. Da mal disconnect. Oh, Oh ja. Ha. Okay, timed out. Lauf mir nachher, ist gut? Aha. Ist gut. Also. Oh. Ja, lauf. Ja. Ja. Wie nahe muss ich dir nachlaufen? Nein, einfach. Was? Nicht jetzt, nachher. Mann, leck doch Eier, ey. Take Inventory. Was hast du gemacht, Rocco? Freestyle. Nein. Oh. Beim letzten, hey. Hast du Oh, reingemacht, sorry Mann? wieder. Uah! Ja, egal, langsam. Ja. Weil die erste Mega bin ich langsam. einfach schneller unterwegs. Scheiss da. Ah! Hast du davon? Karma Beach. Ich will ja nicht sagen, aber ich smoke nice. Easy. Ich warte, bis der Vega das schafft und dann sage ich, oh nein, ich schaff's nicht. Und dann nicht dabei. Oder Cut! Cut. Ja, Ah ja, das stimmt. muss ich schaffen, gell. Das ist halt hinter der Kulisse, weißt du. Behind the scene. Und dann musst du natürlich Cut machen, das kannst du nicht zeigen, weißt du. Sonst denken alle, was ist das für ein Loser, ey. Ja, hure Scheiße. Hure Minecraft-Loser. Oh, ich hab's geschafft und ich hab gedacht, ich hab's nicht geschafft. So, stehst du hier? Ja. Jo. Oder? Und dann habe ich gehört, dass man nicht die Wand anschauen darf, Ja. oder? Nachher, Hast du in der Schule gelernt, gell? Der Parkour-Schule. Ja, sagen wir so. So. Vagina, komm auch daher, komm, hat Platz. Warte, ganz knapp. Ja, rauf, So, rauf. was rauf? Gleich hoch wieder. Da muss ich lernen mal, ey. Das war gleich hoch gewesen. Oh, hoppla. Sorry, ich habe nicht Platz gehabt. Schlägt der Lehrer nicht. Ich habe dich nicht geschlagen, ich wollte mich nur heben. Am Richi. Oh. Also. Schau, ob wir da die Türen auftun können. Schlecht, schau, aber ich kann die rauslüpfen. Komm, tu die gut heben an den Finger und dann tu die rauslüpfen. Also. Komm, gut heben. So. Ja, Richi! Ich hab gesagt, du sollst die gut heben! Ja, er spawnt Katze. What the fuck? Okay, von mir aus. Ich versuch's jetzt nicht. Ah, schau, Vagina macht's. Ja, aber der Übergang ist ein bisschen geschissen. Ja, merci. Nice. Nice. Jetzt geht's in die Hose. Nein. Ich bin abgerutscht, ich bin richtig Mach's doch gelandet. einfach so, wie ich mach. Scheiße. Ja, so los, hopp. Oh. Oh. Keine Ahnung, wie ich das gemacht habe. Mach jetzt keinen Scheiß. Bessere Oh Gott. Sicherheit, weißt du. Oh Gott. Vega, dreh dich mal um. Ah, Scheiße. Was? Okay, von mir aus. Aber irgendwie hat mir da ein bisschen Einleitung und so gefällt. Irgendwie sind wir einfach so, BAM! Ja, voll, Ja. ist nicht einmal ein Schulzimmer oder eine Uni oder ein Vorlesungssaal oder so gewesen. Das ist ein bisschen schade. Ja. Ah, schiss mich an, killen, wiederbeleben, springen. Repeat. Repeat. Oh Gott. Springen, killen, Repeat. repeat. Flieg und Sieg! Merci. Oh, das war nice gewesen. Oh, und jetzt habe ich es für den nicht geschafft. Das gibt's. Ist er jetzt genau auf einem Block, oder was? Ja, er hat mich auf Ich die hab obere gerade Leiter aufgeschlagen. geschöpft. Auf die, die ich jetzt stehe, habe ich Ja. aufgeschlagen. Das war geil gewesen. Ja, und sonst, was macht er so? Sterben. Nicht viel. Killen, wiederbeleben, springen. Repeat. Repeat. Killen, wiederbeleben, springen. Repeat. Repeat. Killen, wiederbeleben, springen. Repeat. Repeat. Killen, Wiederbeleben, springen. Repeat. Killen, wiederbeleben, springen. Repeat. Killen, wiederbeleben, springen. Repeat. Gott schenkt uns so viele Games und wir machen das. Gott. Also, Geben. Game. Ja, nicht gerade sagen Game eigentlich. Ist meine Meinung. Ja. Du hast recht viele Meinungen eigentlich. Nein, gell? Natürlich. Du hast eine richtige Meinungen. Hey. Kannst du meinen, ich habe Meinungen. Ja. Oh Gott, du Arsch, ey. Ist meine Meinung. Das ist deine Meinung, das ist assi. Nein, meine Meinung ist, ich hätte dich dort sollen runterkumpen lassen. Nein, runterschlagen lassen, machen, tun. Und so. Meine Meinung. Ist jetzt die ganze Zeit meine Ausrede. Server abgestürzt und so. Das gibt's doch nicht, ja. ey. Okay, jetzt steht nur rum. Ich habe schon gedacht, du wartest auf etwas. Nein. Ich bin am Probieren, es ist wieder ein scheiß Server ab. Hey, ist der Server überfordert von dieser Map oder was? Also ich kann nicht einmal den Didi schlagen. Nicht. Nein, es ist wieder, aufgehängt. Das gibt's doch nicht. Ein Server hat auch eine Meinung. Ja. Der sieht fast so aus, ey. Keine Angst, hätte ich es abgefangen. Da bin ich beruhigt, hey. Also, falls ich jemals in einem Zirkus als Trapezkünstler gehe arbeiten, dann will ich einfach nicht mit dem Didi zusammenarbeiten. Oder mit dem Rocco. Wieso? Was? Fang mich! Nein, ist okay. Aha. Sorry, bist zu fett. Es kommt einfach und du bist ein Noob. Ich weiss es, ich kann die scheiß Vierer-Jumps nicht. Ich schaff's einfach Ich nicht hilf dir. konstant. Du Arsch. Ja, hat es so nicht geschafft, aber mehr. Ja, aber das ist ja noch easy. Danach haben wir ja nur Vierer. Wir haben Ich ja vor, weiss. das fertig zu machen. Versuch dir zu helfen, Vega. Keine Ahnung. Komm ein bisschen früher ab, ich hilf dir. Das kann so nicht im Fall. Ah gut. Das ist eine Challenge, nur so zur Info, gell? Was heißt Von 20, oder was? Ja. Ja. Was? Ah, das Ganze ist Eis. Ja. Really? Ich habe einfach fast gedacht, dass das nicht mehr recht viel wird sein. Nein, ja, viel Spaß euch zwei. Vega. Ja, ich schaff's, Come on. warte. Ich schaff's. Ah. So. Hallo. Irgendwie ist meine Leertaste hängen geblieben. Du bist hängen geblieben. Ja, ich glaube, langsam hat das Gefühl, hey. Komm jetzt, Hey. fang deine Muschi und mach das jetzt. Hey! Ja, Hey! ich hab's geschafft. Er ist nur Back, nur Back. Warte, jetzt habe ich das Bungee-Seil eingestellt. Hey! Oh, daneben! Hey! Zu viel die Map, hey. Gott. Also, Also, Bitches, I am outta here. schön. Du musst gar nicht kumpen. Too much Mega. fun. Ah ja, voll. Was ist er? Es Okay. spickt dich direkt auf, oder was? Ja. Alright. Ja, voll. Also, Also, hey, viel Spaß. schön. Ja. Merci. Schön. User disconnected from your channel. Aber ich will meinen Uni-Abschluss machen. Ja, ich habe ein bisschen das Gefühl, naja. Wir fliegen vor Schule. Ich glaube, wir müssen dann noch einmal in die Schule. Meinst Mhm. du? Dann musst du schnell die Grundlagen abchecken. Weißt du, wenn ich das erste Level würde ich gerne schaffen, hey. Wir können ja. Wenn das erste Level mal gemacht haben, mal zuerst die Frage, wenn ihr überhaupt noch mehr, Ja, ich glaube, es bevor wir eben auch. weitermachen. Ich glaube, es eben auch. Nein, die Frage ist, will ich überhaupt noch mehr nachher? Ja, wenn sie mehr wollen, dann müssen wir fast. Dann müssen wir es Ja, einfach dann quälen. Aber wenn sie sagen, nee, passt schon, ist eh nicht so spannend gewesen. Aber das ist nie. Ist das ein Vierer-Jump? Nein, keine Ahnung. Mach einfach. Ah, endlich, ey. Ah, jetzt kommt die verdammte. Oh mein Gott, es fängt schon wieder an. Es fängt schon wieder an. Oh, ich bin so gut, ich bin so gut, ich bin so gut. Ich hab's gemacht. Ja. Ist hure hohe Jumps gemacht, ey. Ja? Muss mir mal beibringen, wie die gehen, ey. Slash Game Mode 1 und dann Doppelleertaste. Dann nimmst du Anlauf auf Doom und dann gehst du. Das ist krass. Also Vego, bald darfst du die Bäppelei machen. Ich weiss, das war meine Idee gewesen, aber das ist scheiße. Oh nein, jetzt ist noch. Vor allem auch ohne Motivation. Weisst. So, ja, ihr seid in der Uni und dann bla bla bla, jetzt müssen wir das und das machen. Das ist echt da, Ja, das ist Gump, irgendwie gar Bitch. nicht. Ja, das ist ein bisschen schade irgendwie. Ich hatte wirklich noch so. Ich meine, Parkour School ist auch nicht wirklich was gewesen, aber die haben wenigstens noch ein bisschen dekoriert und so und sind noch cool ausgesehen. Oh, jetzt Bungee hat mich gesaved. Oh. Ich glaube, wir machen das wirklich wie ein Bungee Seil, ist ein bisschen weniger frustrierend. Hey! Ich verarsche scheiß Vierer-Jump. Ich glaube, wir sind einfach nicht gemacht für Nö. Parkour, effektiv nicht. Ja, das muss man Also halt ich echt sowieso. wirklich üben. Eben, und ja, ist okay. Also nein, jetzt machen wir die letzte Challenge. Hä? Aha. Kommst du echt Ja. mal drüber, machen wir die letzte Challenge. Und dann will ich schauen, ob es dann abgefuckt wird. Ah, ob es besser okay, wird. doch, das, der, wo ich vorher runtergefallen ist. Weil ich habe wirklich gar keine Motivation. Ja. Fick auf die scheiß Vierer-Jumps. Ich Ah, schaff's echt nicht. now your big challenge, it will start out easy, then go slowly to hard. Was? Also das war nur das Tutorial gewesen, das wir gemacht haben. Was? Okay, weißt du was? Okay. Also weißt du was, jetzt gehe ich einfach so, weil es mich interessiert, schnell die verschiedenen Challenges anschauen. Also da fliegst du ganz rauf, hä? Ah, nice. Also da hat man gar kein Dings mehr, gar kein Checkpoint. Checkpoints mehr, nur noch ein. Okay. You won! Ah, das ist doch nicht. Ah lol. Okay, dann geht's jetzt aber noch. Jetzt habe ich gedacht, das ist noch mehr. Das ist viel krasser. Ja. Wegen 20 Levels und so, aber das sind die 20 gewesen. Also, merci vielmals, dass ihr zugeschaut habt. Ja, also wenn ihr wollt, könnt ihr auch die Map mal runterladen. Ich tue sie, den Download oder den Link in die Beschreibung rein. Und ich glaube, also nur schon wenn ihr jetzt das letzte Level seht, ich glaube, das tun wir uns nicht an. Mal kurz. Ich glaube, Masterplan. ich glaube, ist okay. Wo Das da? Wo ist das TNT? Yay! Das ist sogar unsichtbare Event sogar zum Teil. Ja. Ich weiß nicht genau, wieso. Ja, so, okay. So, Misty Slime Challenge. Oh, Ja, es tut gut, am Schluss noch ein bisschen alles zerstören. Jetzt noch eine lustige Idee. Also nur so, ich meine, der Creator wird wahrscheinlich eh nicht verstehen, ich nehme an, das ist ein Ami oder so. Aber es ist nicht so, dass wir Map scheiße finden, wir sind einfach zu dumm zum Parkour machen. Ja, nein, das ist echt schwierig für uns. Wir können Ist das einfach- unbedingt mal machen, wenn wir mal weiter sind. Ja, es ist einfach too much, also das schaffen wir einfach nicht. Es ist nicht so, ich dass fliege jetzt mal so hoch, wie ich kann. Und dann lade ich mich mal auf den Slime-Block ein. Ja. Ja, das Einzige, was man sagen muss, ist ein bisschen schade, dass es nicht wenigstens. Ich meine, wenn es schon University heisst, dann kann man doch irgendwie so ein University-Thema oder so machen. Das Das ist wäre echt etwas. wär noch witzig. Ist ein bisschen schade. Boah. Redstone, aber ich will. Pressure Blade? Nein, lieber. Nein, komm. Yay! Hat sich alles kaputt. Oh, mein Bett muss ich auch noch kaputt machen. Ich bitte mal weg. Ja, ich glaube, wir haben es gesehen. Ja. Also. Ist Wir wünschen mal einen schönen. Ja, einen schönen zusammen. Merci.